Und schon wieder ist es ein Jahr her. Und trotzdem ist es so, als ob es gestern wäre. 2 Jahre bist du jetzt schon alt. Ich erinnere mich an den ersten Moment, als ich dich ansah, noch etwas verschrumpelt. Und ich dachte mir, dich werde ich so doll lieben? Du wirst mir Kummer bereiten, mich zum Lachen und zum Weinen bringen? Du hast so einen gigantischen Entwicklungssprung gemacht, dass wenn ich mir die Bilder aus den letzten Jahren sehe, ich nicht fassen kann, dass dies ein einziges Jahr ausmachen kann. Am Anfang des Jahres konntest du keinen Satz sagen. Mama war noch ein Mann. Papa hattest du schon drauf. Du hast Schoko in deinem Mund. Ja, geil. Geil? Hast du gerade geil gesagt? Verteilst du den Grießbrei überall? Ja. Du warst ein kleiner Dreckschwanz, musstest alles greifen, das Essen damit spielen, rumplanschen. Bist du satt? Ja? Ja, kommst du es immer in mir abzuwischen? Oh. Hallo. Natürlich konntest du dich immer an mich anlehnen. Ob du mich nun angekackt oder angekotzt hast. Abbiegen. Hier entlang. Dein Gang wurde immer sicherer. Dein Lachen immer lauter und bestimmter. Lumps. Du hast so viele Dinge zum ersten Mal getan. Dein erster Schnee. Autsch. Kommen Sie her. Dein erstes Buch. Andersrum. Deine ersten hier rein. Worte. Kannst du das da reinpacken? Dankeschön. Schmeckt's? Du wusstest ziemlich schnell, was du möchtest und was nicht. Und hast du dich erstmal für etwas entschieden, so konnte dich keiner mehr ablenken oder davon abbringen. Manchmal frage ich mich, warum ich dich nicht gleich nackt in der Badewanne essen lasse. Bleib so, wie du bist. Entwickel dich weiterhin so schön und so prächtig und bring die Welt um dich herum zum Lachen. Ja, du bist mein kleiner Engel. Du hast es mir echt angetan. So ein kleiner Fratz. Es ist erstaunlich, dass du ein Mensch geworden bist. So ein richtiger, mit eigenem Willen und total viel Verstand. Das ist, kann man gar nicht glauben. Das ist der Wahnsinn. Ich liebe dich. Wie schnell du gewachsen bist. Mindestens 3 Kleidergrößen und 3 Schuhgrößen. Natürlich hält dich dein kleiner, süßer Fuß nicht davon ab, meine Schuhe zu tragen. Bevorzugt Hochhackige, die die Nachbarn nerven. Ja, Tim übt sich. Du hast jetzt schon alle verzaubert. In der Kita wirst du geliebt von den Kindern und von den Erziehern. Du bringst jeden zum Lachen noch immer, seit eh und je. Du bist Omas Schatz und Uromas Schatz und meiner sowieso. Und
bereitest mir einfach unglaublich viel Freude. Wir beiden? Ich bin total fasziniert von deiner Auffassungsgabe. Wie problemlos deine Zähne kamen. Wie schnell du Menschen erkannt hast und dir ihren Namen gemerkt hast. Und auch beim Wiedersehen wusstest, wer sie waren. Wo ist Dörte? Wo ist Dörte? Mama. Tschüss. Du hast fast das ganze Alphabet drauf. Die Melodie auf jeden Fall. Du zählst bis 15, wenn auch nicht fehlerfrei. Du magst gerne Süßes. Und man kann dir kaum einen Wunsch abschlagen. Manchmal bist du überdreht und hast den Schalk im Nacken. Du liebst kuscheln und verrückt spielen. Und auf ein zu. Auf ein zu. Auf ein zu. Nochmal? Ja. Du hast immer einen verschmierten Mund. Mehr auf dem Arm. Hallo. Hallo. Das hier. YouTube. Sag mal Hallo, YouTube. Hallo, Piep. Hallo. Ich bin total verrückt nach dir. Hallo. YouTube. Ich liebe YouTube. Dich. Alles Gute zum zweiten Geburtstag. YouTube. Hallo, YouTube. YouTube. Hallo, Joghurt. Hallo, Joghurt.